Hi, ich bin Kathi von Creative Mom und in diesem Video zeige ich dir, wie ich die Capri-Hose von Danny genäht habe. Bist du neu auf meinem Kanal, würde ich mich über ein Abo von dir freuen. Das Schnittmuster besteht aus 6 Teilen. Es gibt 2 Vorderteile, einmal ein linkes und ein rechtes, und bei dem linken kommt später auch noch der passende Beleg dazu. Der untere Saum wird 1,2 cm umgeschlagen und festgenäht. An den Seiten seht ihr 2 Schlitze. Beim Hinterteil sind 2 Abnäher, die dementsprechend genäht werden müssen, und dazu noch der passende Beleg. Unten wird es genauso wie beim Vorderteil umgeschlagen und festgenäht. Und als allererstes geht es an die Maschine und alle diese Stellen, die ich zeige, müssen versäubert werden. Die Seiten sind versäubert und ich beginne mit dem Übertragen der Abnäher auf den Stoff. Dann stecke ich die Abnäher zusammen und nähe sie mit der Maschine fest. Den Abnäher bügle ich in Richtung hintere Mitte. Die 2 Vorderteile lege ich mit der rechten Seite aufeinander und stecke die Schrittnaht zusammen. Beim Festnähen müsst ihr auf die Nahtzugabe achten, hier sind nämlich 7 mm Nahtzugabe. Als nächstes lege ich auch die hinteren Teile mit der rechten Seite aufeinander und stecke auch hier die Schrittnaht zusammen. Ich lege die Hosen aufeinander und stecke die Seitennaht einmal zusammen. Dann brauche ich noch einmal das Schnittmuster, damit ich die Stelle markieren kann, an der der Schlitz beginnt. Bis hierher wird dann genäht. Und beim Festnähen muss noch darauf geachtet werden, dass ab dem Punkt, wo der Schlitz beginnt, eine Nahtzugabe von 1 cm ist und diese dann in 7 mm übergeht. Um es beim Nähen einfacher zu haben, zeichne ich eine Linie ein und nähe dann an dieser Linie entlang. Und hier sieht man das noch einmal. Ich starte auf der vorgezeichneten Linie, das sind zuerst 1 cm Nahtzugabe und gehe langsam über auf 7 mm. Die Nahtzugabe habe ich auseinandergebügelt und werde jetzt den Beleg vorbereiten. Diesen lege ich mit der Kennzeichnung R aufeinander und stecke die kurzen Seiten zusammen. Nach dem Zusammennähen bügle ich die Nahtzugabe auseinander und versäubere die untere Kante.
Den fertigen Beleg stecke ich mit der rechten Seite auf die Hose fest. Den Beleg und die Hose nähe ich rundherum fest und Ende vorne, wo der Druckknopf dran kommt, an der Stelle, wo steht End of Opening. Die Spitzen und die Nahtzugabe schneide ich ein bisschen zurück. Jetzt wende ich das Ganze und forme alle Kanten und Ecken aus. Es muss nur noch gebügelt und abgesteppt werden. Um es auch hier einfacher zu haben, zeichne ich mir vorher die Linie ein. Hier muss aber beachtet werden, dass die obere Nahtzugabe weggerechnet werden muss. Nachdem ich die obere Kante abgesteppt habe, geht es weiter mit der zweiten Seitennaht. Hier lege ich wieder vordere und hintere Hosenbein aufeinander und stecke es zusammen. Die Stelle beim Schlitz markiere ich mit einer Nadel. Hier muss wieder auf die Besonderheit der Nahtzugabe geachtet werden. Am besten zeichnest du es wie ich vorher ein. Oben markiere ich mir ebenfalls die Stelle, bis zu der man laut Schnittmuster nähen muss. Jetzt kann die Hose auf die rechte Seite gewendet werden und es geht weiter mit dem Hosensaum. Diesen klappe ich 1,2 cm um, bügle ihn fest und steppe ihn mit 1 cm Abstand ab. Die Schlitzseiten klappe ich 1 cm nach innen um und stecke sie fest. Das gleiche mache ich auch beim zweiten Hosenbein. Anschließend steppe ich das so ab. Die Schlitze habe ich fertig genäht. Was mir hier nicht so ganz gefällt, ist, dass die Nahtzugabe zu arg absteht. Das werde ich dann mit ein paar Handstichen fixieren. Nun geht es weiter mit der Innennaht. Dafür wende ich die Hose wieder auf die linke Seite und lege die Hosenbeine aufeinander und stecke sie einmal fest. In der Mitte falte ich die Nahtzugabe einmal nach links und einmal nach rechts. Die Hose ist fast fertig, es fehlen nur noch die Druckknöpfe. Dafür schnappe ich mir wieder das Schnittmuster, lege es an die Hose. Hier ganz wichtig, die Nahtzugabe müsst ihr wegdenken, ne? Die haben wir ja schon vernäht, die Hose. Das heißt, ihr müsst das Schnittmuster etwas höher schieben und dann übertrage ich mir das Löchlein auf den Stoff. Mit den passenden Aufsätzen für die Zange befestige ich die Druckknöpfe an die Hose.
Zum Schluss muss die Hose natürlich noch einmal der Puppe anprobiert werden. Ich finde das Schnittmuster sehr schön, aber mich stört bei dem Ganzen ein Punkt. Das ist einfach, dass die Hose oben sehr weit ist. Wenn man die Puppe hinsetzt, dann sieht man den halben Popo. Die Hose rutscht runter und ich denke, es ist recht einfach, dies zu verbessern, indem man einmal hinten die Abnäher vergrößert und vielleicht auch die Seiten oben etwas enger macht. Ich habe die Hose mit 2 verschiedenen Stoffen genäht, einmal aus einem reinen Baumwollstoff. Da fiel sie sehr groß aus, da dachte ich, ich mache einen Fehler. Und die zweite ist jetzt hier diese aus einem sehr elastischen Stoff und auch diese fällt in meinen Augen sehr weit aus. Nichtsdestotrotz wünsche ich euch viel Spaß beim Nachnähen. Vielleicht hilft es auch, wenn man einen etwas dickeren Stoff nimmt, einen Jeansstoff. Das überlasse ich jedem von euch. Vielleicht will da jemand was rumexperimentieren und ihr könnt mir natürlich gerne Fotos zukommen lassen, wie das bei euch aussieht. Ich freue mich immer über Fotos von meinen Followern. Und in diesem Sinne verabschiede ich mich von euch. Bis zum nächsten Mal. Bye, bye.